Hallo ihr Lieben, heute machen wir ein Unboxing von dem weltberühmten Produkt Play-Doh von Hasbro mit dem Doktor Drillfell oder Doktor Wackelzahn. Hier seht ihr jetzt, was man alles machen kann. Er kann auch eine Spange kriegen. Hier vorne hat er die Füllungen. Hier wird gerade gebohrt. Und hier haben wir das ganze Werkzeug, was mit dabei ist. Würde ich sagen, packen wir das Produkt mal aus. Ganz losgehen. Das Unterkiefer wird dann wie folgt zusammengesetzt. Hier habt ihr diese Klickfunktion. Einfach reindrücken. Und der ist ja quasi fertig. Noch habe ich keine Zähne, aber gleich. Helft jemand dabei? So, und zwar machen wir zuerst mal die Zunge. Das funktioniert wie folgt. So. Die Hälfte. Mal gucken, ob es reicht. So, da habt ihr hier hinten so eine Öffnung. Die Zunge etwas platt machen, damit er besser reinkommt. So. Das da dann reinschieben und den Kopf nach oben. So. Da haben wir jetzt auch die Zunge. Lebt sich doch schon besser mit der Zunge, ne? Und wird hier unten eingeklickt. Der nächste Schritt ist wie folgt. Wir brauchen Zähne. Dafür haben wir hier die Form für die Backenzähne und hier hinten für die Schneidezähne. So, Herr Krausi, es kann losgehen. Mal die Form einklicken. Und wir fangen mal mit den Backenzähnen an. 2 hier, 2 da, 2 da, 2 da. Und die Schneidezähne. Halten Sie hier still, Herr Krause, gleich haben wir es geschafft. So, da haben wir es. 4 Backenzähne oben, 4 Backenzähne unten. 4 Schneidezähne oben, 4 Schneidezähne unten.
Wie wir sehen können, sehen die Zähne super aus. So wie es sein soll. Keine Löcher. Krause. Nochmal A machen. A. Da. Alles fein. So, Herr Krausi. Hier haben Sie die Zahnbürste. Oh. Jeden Tag 3-mal putzen und dann sehen die Zähne für lange Zeit so schön weiß aus. Dankeschön. Bis dann. Und nicht vergessen, einmal im Jahr zum Zahnarzt. Sonst. Oh wei, oh wei. Danke. Bis dann.